Geht's, oder? Jo! Funktioniert und hallo! Tschüss, Svenja und liebe Diggi! Markus, Markus! Mal sehen, ob das Spiel abstürzt? Oh, nein! Es geht, ja! Was machst du? Die Rabbit-Version! Wir können ja bei dem Spiel man eine Striptease-Version machen! Wir können ja bei dem Spiel man eine Striptease-Version machen! Wir können ja bei dem Spiel man eine Striptease-Version machen! Wir können ja bei dem Spiel man eine Striptease-Version machen! Aber dann ohne Webcam! Jeder Zuschauer muss sich dann einen aussuchen! So, für den er tippt und der, der verliert, äh... Also, einer sucht zum Beispiel Svenja aus und der verliert und der, der zuschaut, der muss sich ausziehen! Das ist ne gute Lösung! Ich glaub, das wird keiner sehen! Warum? Aber tut mir leid, Shishi! Du tust dir gar nicht rein, erzähl ich nur wo! Ja, möglicherweise! Ja, das will keine... Genau, nur, nur ein Hasenohren, genau! Ja, genau! Äh, genau! Meine Raster da die ganze Zeit aus! Wundern mich grad die ganze Zeit was hier... ...wieder... Äh... Ja, meine auch! Wundern fährt nicht mit! Geld mit Boss und Wasser durchspielen! Äh... Müsst du da mal gehen! Knapp, knapp! Knapp, knapp! Knapp, knapp! Geil, der macht Geräusche, der Controller, das ist der Wahnsinn! Na, aber ja, wenn wir ihn angeschlossen haben, dann tut das Spiel immer... ...die ganze Zeit drrrt machen, sobald die jetzt runmen! Äh, bin ich streng? By the way! Wa wa! Wa! Ich denke mal hier so... Heyy mann! oh oh.... Oh oh! Oh oh! Oh& war's Baldwいる! Ch Casiber! A staffer! Aaaeih, ihr habt Zwangsslägen angemacht! Wazil? Najal! Ich hab Zwangsslägen angemacht und das war nicht nett! Obwohl, doch! Bäh! Komm, darf's nochmal! Okay! Ernsthaft?! Oh mein Gott! Na! Na... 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 Oh... Na... Na... Sehr gut läuft das... Na... Das... Ich habe aus Versehen Zwangslegen geklickt... Das ist natürlich blöd die Regel... Also nicht wundern... Oh Gott... Ja... Sonst darfst du ziehen... Ups... Alter... Die Shishi ist so wie die Pan... Nein... Die plus vier Shishi ist das... Magen... Ich weiß... Ich hab das jetzt... Ich hab das jetzt... Ich hab das jetzt immer noch... Dreimal wieder zurück hier... Genau... Bah... Bah... ... ... Jetzt hat ja noch die Hilfe erst... ... Ja... Geht immer auf die... Geht immer auf die... Voll ja... Zeit... Sie drinnen... Wahrscheinlich... secretgerяет er... Ja ich sag ja, das ist... ... Coming to him... ... Krieg ist ein Gewürzer... ... œ .. Die verschenkt immer Karten... Ja... ... du schenkst auch immer incentives... Ey, Glückler! Hoi, ich hab's sehen! Oh, guck mal, ich hab's voll! Ist sie schön! Unglaublich, die Frau! Oh, ist sie voll! Das... Das finde ich gut! Ich darf nochmal! Und noch mehr Scheiße! Und noch mehr Kacke! Noll! Yay! Läuft vor dir! Ich kann nicht mehr! Bin ich gehofft lang? Ja, und der Föder im Anschluss! Ähm... Okay. Und noch mehr Kacke! Läuft vor dir! Ja! Das finde ich jetzt ungeil! Ey! Ich hab schon gesagt, ich will das nicht! Ja, deswegen schicke ich die auch nochmal! Weil du hast eine Kacke! Ja! Das ist super lieb von dir! Sonst wäre dir doch langweilig! Ich möchte doch nur, dass du Spaß am Spiel hast! Entschuldigung! Nimm! Mach du, wenn das nicht schnell vorbei geht! Ernsthaft! Aber, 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 aber! Nini, nini, nini! Aber Svenja! Ernsthaft! Aber Svenja! Nein! Aber, aber, aber! Nein! Hallo! Hehehehe! Hehehehe! Läuft bei mir! Läuft bei mir! Oh, jetzt geht's los! Du hast drei Sekunden Zeit, eine Kralle zu legen! Aber, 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 aber! Oh ja! Äh... Nein! Nein! Tada! Bitteschön! Nein! Nein! Was? Hehehehe! Mach damit! Du, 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 du! Du, du, du! Ja, wieso denn Minerals rein würden? Ich hab doch schon drei Sekunden! Oh nein! Ich kann nicht! Du brauchst noch ein paar Karten greifen! Ich seh' dir jetzt nur feinlich! Ja! Du auch! Nein! Ich hab doch schon gefehle! Diese beruhigende Musik! Du sagst beruhigend, was du mit Slipknot hörst! Ja, Slipknot ist beruhigend! Finde ich schon! Also, schon sehr relaxend! Das hat irgendwie was so von, von Jazz, finde ich! Ja, ist sehr jazzig Slipknot! Ich hab auch nicht so süß! Nein! Ich hab auch nicht so süß! Nein! Ja! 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 Probieren wir es mal aus! Ich hab auch einer! Yeah! Ja, ist voll cool das Spiel! Ich mag Uno! Zumindest, solange ich gewinne! Ja! Ja! Ich hab Angst! Ja! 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 Ich verstehe es auch nicht! Aber... ...was grad zu lustig ist! Was war denn? Warum? Das hat doch gar nicht angefangen! Oh no! So! Jetzt dürft ihr raten! Oh oh! Ja! Nooo! Noiiiiiiin! Ja! Noiiin! Das finde ich jetzt gemein! Aber das kann ich verstehen! Nooooo! Nooo! Nooo! Hehehehehehe! Hättest du das denken können oder? Nooo-oo! What? No, Chichi darf nicht gewinnen! Das ist doch jetzt ein schlechter Witz, echt. Ich glaube, ich weiß jetzt, wer ihr gewinnt. Ich finde es gerade nie so geil. Oh, danke. Ah, das ist ein Fehler gemacht. Ja. Oder konntest du nie anders. Ah, verdammt. Guck, guck, guck. Nein! Nein! Oh! Alter. Ich will doch nur einmal gewinnen in meinem Leben. Ich brauche es. Lebens! Läuft bei dir! Ja! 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 Das finde ich jetzt nicht so geil, aber... Die ganze Zeit wollte der Mann gelben. Probieren wir es mal. Ist in Ordnung. Jetzt haben sie alle ihre 7er verspielt. Ich war ja unterwegs. Ein Einhorn. Du hast zu wenige Karten. Taddle. Hui. Wie es lacht. Es gibt noch zu wenige Karten. Es wird Mond. Ich habe leider nichts anderes. Tut mir leid. Schon richtig. Ja guck, da bin ich doch ich. Ah, ich bin euch Alphos. Wenn ich mich doch einholen, dann muss ich auch was. Nimm mal Magie. Ich wollte nicht mehr drauf achten sagen. Ja. Find ich nicht nett. Das war der Haufen. Das Spiel ist schuld. Du wirst nicht damit glücklich. Du wirst mit dem Set nicht gewinnen können. Du wirst mit dem Set nicht gewinnen können. Du wirst mit den Set nicht gewinnen. Du wirst mit Ende gehen. Wie geht's jetzt wieder los? Jetzt auch schliß. schhhhhhhhhh und hallo up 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 und da hat sie aber da hat sich das aber sehr reduziert hier finde ich nicht gut ich weiß was jetzt passiert ich hab's doch gewusst ach ja das ist schön das leben ist schön nein das auch ich kenne zwar diese Karma nicht aber egal Karma Chameleon ich weiß nicht ich kenne die nicht so gut ich weiß wer diese Karma ist Karma Chameleon ich glaube diese Karma die soll ganz nett sein nah it's a bitch ist die nicht so Karma Elektra oder so ist ja dabei ja ja du freust dich bestimmt oh ja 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 diese unglaubliche Freude oh krass ich hab nix anders ja ja jetzt hat Shishi die Karten vom lieben Kollegen nicht ähh Oh, das war's. Jetzt bin ich gespannt. Norris, sie läuft bei dir. Das finde ich nicht nett. Bluffen. Das ist jetzt nicht dein Ernst. Nicht mit mir, junge Dame. Nuh, ist klar. What? Ui, da voller. Glückwun, Svenja! Ja. Ja, nichts anderes. Das ist alles cool.